Hallihallo und herzlich willkommen da bei der zweiten Staffel von Banished mit dem Colonial Charters Mod und wir sind da gerade unsere neue Minen am Bauen. Ist schon auch langsam Zeit geworden. Übrigens, tut mir leid für das abrupte Ende von der letzten Folge. Ich habe gedacht, wieso auch nicht. So, da ist jetzt das Ganze am Laufen. Das Eisen sollte langsam von da unten raufkommen. Die sind da schon tapfer und fleissig am Abbauen, denke ich jetzt einmal. Hoffe es jedenfalls. Wenn nicht, haben wir ein Problem, weil ich jetzt da noch anfange, die Leute abzuziehen. Nämlich so. Einfach so. Die haben jetzt natürlich alle keine Arbeit. Das ist ja sehr schade eigentlich. Aber auch eigentlich nicht, weil die jetzt natürlich da unten gehen, das Eisen abbauen. Und in der Zwischenzeit kann man da sagen, ihr arbeitet, und zwar 10 Stück. Weil wir doch sehr viel Stein brauchen. Wir brauchen noch, ja, etwas mehr als 20 Steine. Und der muss ja irgendwie beschafft werden. Darum los, ab in die Mine. Dann müsste das funktionieren. Wir sehen, wir haben nach wie vor 7, 8 Eisen. Also es kommt immer ein bisschen etwas dazu. 10, 11. Das ist also in Ordnung, das läuft. Muss ich einfach im Auge behalten. So lange, bis halt da die Mine steht. Dann würde ich sagen, vielleicht nochmal so den Stein auf etwa 50 aufstocken und dann nachher ab wieder in die Eisenmine. Holz kommt nur noch spärlich rein. Haben wir da so viel gebraucht? Ja, wir haben da so viel gebraucht. Ist nicht ganz so schlimm. Hoffe ich. Ach, weißt du was? Machen wir noch da 15. Und dann schalten wir auch da wieder 1, 2 von denen hier ein. Vielleicht der da. 1, 2, 3, 4. Da haben wir da wieder 8 drin. Da kommt dort auch wieder ein bisschen mehr Holz rein. Weil mittlerweile braucht man jetzt das Holz nicht mehr zum Bauen. Das ist alles schon bereits vor Ort. Das ist tipptopp. So, wie sieht es da aus? Müsste langsam vorangehen. Wir haben bereits schon 58 von 68, das heisst noch 10 Stück. Und der Rest geht ans Lager. Wie es eigentlich müsste sein. Und es ist lustig, die Brücke wird gebraucht, obwohl die da so wirklich richtig scheiße aussieht. Finde ich irgendwo durch lustig. 63 von 68. Wir haben es gerade geschafft. 65, 66, komm schon, komm schon, komm schon. Los, noch 2. Mach schon. 67, los, der letzte. Noch ein Steinli, noch ein Steinli. Bam. Und da steht unsere neue Mine auch schon fast fertig. Der restliche Stein, eben wie schon gesagt, etwa auf 50 rauf wieder. Dass wir gleich immer ein bisschen etwas haben. Eisen haben wir noch. Wie sieht es aus? Ja, da liegt noch genug rum. Und dann möchte ich doch nachher noch etwas ausprobieren. Und zwar, man kann ja da die Mine aufwerten. Für das braucht man aber 120 Kerzen. Okay, weißt du was? Du wirst ausgeschaltet. Zack, bam. Jetzt wird wieder Kerzen gemacht. Wie viele Kerzen haben wir? Die sind, wo sind die gewesen? Wo sind die Kerzen? Keine Ahnung. Keine Kerzen mehr. Keine Kerzen mehr. Gut. Alle aufgebraucht, so wie es muss sein. Unsere Mine ist fertig, das ist wunderbarstens. Die tun wir mal schön auf Eis legen. Da machen wir natürlich eine wunderschöne Steinstraße. Weil wir wissen ja, Steinstraßen sind schneller als die normalen. Und die würde ich doch gern. Ah, das geht gar nicht. Gut. Schön haben wir darüber geredet. Wird halt die dort verbunden. Gut. Alle haben kalt, allen ist es unwohl, aber ist mir ziemlich egal. Wir könnten eigentlich den Schneider mal wieder einschalten. Zack. Den haben wir jetzt so ein Zeitchen nicht mehr gebraucht. Nicht so schlimm. Passt schon. So, wie sieht es da unten aus? Da haben wir schon wieder 18 von 30, das ist ja wunderbarstens. Wie sieht das aus mit der Milch? Milchproduktion 535, das ist natürlich ein rechter Haufen. Fisch kommt auch wieder langsam rein. Das ist auch sehr gut. Oh, jetzt müssen wir aber wirklich langsam mal aufpassen da. Wir haben natürlich einen Anstieg gehabt, einen relativ schnellen Anstieg von 30 Personen. Und das ist doch nicht ganz wenig. Müsste ich vielleicht mal anfangen überlegen, noch weitere Jagdhütten zu machen. Die Frage ist einfach, wo wollen wir denn die hin tun, wo wollen wir die platzieren? Wir haben jetzt hier eine noch. Vielleicht hier oben. Hier oben wäre eigentlich noch ein gutes Gebiet für eine Jagdhütte. Da haben wir den Steinweg. Okay, weißt du was? Wir ziehen den Steinweg. Jetzt muss ich mal schnell schauen, dass ich den nicht falsch baue. Da ziehen wir den einfach mal, sagen wir da oben. Da so. So, da. Dann wäre das so etwas da. Zack. Und dann noch so eine da. Wo ist da der Weg? Da ist der Weg. Zack. Gut. Dann müsste das dort auch funktionieren. Stein sollten wir jetzt momentan wieder genug haben. Holz ist momentan auch ein Problem, weil wir jetzt wieder am Bauen sind. Ist klar. Ein bisschen ungut. Aber naja, was willst du machen, gell? Was ich könnte machen, wie sieht es aus mit dem Eisen? Eisen haben wir praktisch keine mehr. Das ist kein grosses Problem. Wir müssen ganz kurz schnell warten. Wir haben hier jetzt 36 Steine. Da wird der Weg gebaut, da brauchen wir auch noch 12 und 12 sind 24. Also warten wir wieder bis etwa 50. Sobald wir noch 51 haben, das Teil ausschalten, das Teil wieder einschalten. Oder respektive zuerst das natürlich da. Und dann müsste das eigentlich auch funktionieren. Wie viele Kerzen haben wir in der Zwischenzeit gemacht? 15 Stück, das ist natürlich sehr gut. Nicht. Die kann man eigentlich auch mal ausschalten da wieder. Ja, wir kämpfen momentan wieder an allen Fronten, aber es läuft nicht allzu schlecht. Um es mal mild zu sagen. So, wie sieht es aus da mit der Eisenproduktion? Schlecht. Wo sind die Leute? Hol ich doch endlich mal das Eisen. Was haltet ihr da davon? Oder sind sie da am Bauen? Sie sind da am Bauen. Natürlich sind sie da am Bauen, was denn sonst? Wir brauchen aber das Eisen für die Werkzeuge, weil Werkzeug braucht jeder irgendwie. Und darum ist mir Eisen momentan ein bisschen wichtiger. Was man natürlich noch könnte machen, wäre da unten noch eine Jagdhütte. Wäre auch eine Idee, Möglichkeit. So, was ist jetzt da mit dem Eisen? Kommt das oder es liegt um? Es liegt um. Ist schon klar gewesen, was denn sonst auch. Zack, und dann nimmt es mit. Gut, schön haben wir darüber geredet. Wir haben 81 Steine, ich denke, das langt. Ist der Weg schon gebaut? Der Weg ist teilweise gebaut. Aber ich denke, 81 Steine müsste langen. Denke ich, hoffe ich. 87. Wie sieht es aus? Stein ist noch keiner transportiert worden. Aber es müsste lange, ernsthaft, es müsste lange, darum da die 15, nein, komm jetzt 15 wieder weg. Das ausschalten und dann da die 15 wieder rein. Den einschalten. Komm schon. 15. So. Dann ist unser Eisenvorrat auch schon wieder gewährleistet. Das heisst, wir können uns wieder auf die schönen Sachen vom Leben konzentrieren, nämlich Holz hacken. Und das bitte so schnell wie möglich. Ist auch ein kürzerer Weg natürlich, als da oben das Eisen holen. Aber du, ja, lass dir Zeit, kein Problem, gell? Ich bin mir gerade etwas am Überlegen, und zwar, ich möchte gerne eigentlich von irgendwoher Leute abziehen wieder. Das heisst zum Beispiel den ausschalten. Und den ausschalten. Und dafür da wieder 5 mehr rein. Dass wir wieder zu Eisen kommen. Wir brauchen mehr Eisen unbedingt. Wir sind im Grunde genommen für eine Eisenmine noch zu wenig Leute. Weil mit dem Eisen, das wir jetzt hier rausschaffen, können wir Maximum einen Schmied bedienen und das ist halt doch schon recht wenig. Das ist nicht so gut. Das ist nicht so gut. Aber naja, was willst du machen, gell? 22 von 30. Ich bin dann echt gespannt, wie das Teil da wird abgehen. Da haben wir jetzt natürlich einen Einbuß. An Milch und Fleisch und so. Da haben wir natürlich noch gar kein Fleisch hergestellt. Ihr seht, da haben wir einfach Milch drin. 98 Steine doch schon. Wir sind auf 98 Steine gekommen, das ist doch schon mal nicht ganz schlecht. So, wie sieht es da aus, da oben? Es ist noch nicht gegangen. Es ist noch gar nicht gegangen. Aber langsam aber sicher sollte ja da auch das Holz wieder reinkommen. Ja, sie kommen langsam aber da. Gut. Langsam aber sicher funktioniert es wieder. Wie wär's? Nein, da wollte ich nicht. Wie sieht's da aus? Was haben die? 190. Das ist nicht gerade viel. Das ist gar nicht viel. Wo kann ich Leute abziehen? Ja, komm, nein, das ist nein. Den brauche ich auch, weil ich dort die Minen ausbauen. 6, 30, 3, ja, das ist natürlich auch viel zu wenig, um die Minen auszubauen. Und die ist jetzt nächstens leer. Ich denke sowieso, dass wir die werden upgraden. Aber für das brauchen wir zuerst wieder Holz. Und da wir ja natürlich jede Försterei hier ausgeschaltet haben, ist das auch nicht gerade so hilfreich. Was könnte man machen? Was könnte ich ausschalten? Was brauchen wir nicht? Da möchte ich gerne behalten. Da möchte ich gerne behalten. Das, naja, würde ich eigentlich auch gerne behalten. Den muss ich behalten, den muss ich auch behalten. Das ist ja sowieso nicht da. Da ist sowieso auch niemand drinnen am Arbeiten. Und der Rest ist eigentlich eine Nahrungsproduktion, wo ich ungern würde etwas daran ändern. Und wie kann das sein? Wir sind da einen ganzen verdammten Wald am Abholzen und wir haben gleich noch 2 Loks für. 2 einzelne Loks. Sind die etwa da oben am Bauen? Nein, sind sie nicht. Was machen denn die mit dem Holz? Fressen die das Holz oder was läuft? Wir sind ja nicht am Bauen, oder? Nein, da ist nichts am Bauen. Alles ist so gebaut, was zu bauen ist. Wohin verschwindet das Holz? Das frage ich mich jetzt gerade ernsthaft. Es gibt ja natürlich noch eine andere Möglichkeit, und zwar mache ich zwar ungern. Da. Das ist noch ein bisschen näher. Wir haben jetzt 16, also nehme ich da nochmal 5 weg. Das sind 5 mehr, die können Holz fällen. Baum fällen, Bäume fällen, was auch immer. Ah, schau, jetzt funktioniert es auf einmal. Naja, mehr schlecht als recht. Was machen die mit dem Holz, frage ich mich. Ernsthaft. Scheiß drauf. Da wird kein Holz mehr verbraucht. Fertig. Fertig, lustig. Mag ich nicht mehr. Wie sieht es da aus? Wir haben noch 6%. Yay. Was braucht's? 48 Holz. Das ist jetzt gerade voll das Risiko, das ich am Machen bin da. Okay, weißt du was? Den schalten wir wieder ein da. Mine. Nein, das brauchen wir. Wegen den Werkzeugen. Wegen den leidigen Werkzeugen. Ah. Mühsam, gerade im Moment. Ich meine, schon klar, wir kommen jetzt langsam, aber sicher immer ein bisschen mehr von dem da über, aber es dauert einfach eine Ewigkeit. Ach, es dauert einfach eine Ewigkeit. Ist das schon irgendetwas? Nein, das ist noch nicht gemacht worden. Das wird auch ein Zeitchen gehen, bis das aufgebaut ist, weil wir ja auf die Kerzen warten. Vielleicht nicht gerade das Gescheitste gewesen. Da wir jetzt noch 5% drin haben. Jetzt nimmt es mich echt Wunder, was da passiert. 120 Kerzen. Genau. Was? Naja, mal schauen. Was braucht es da? Stein, gut, kein Dings. Eigentlich könnte man jetzt da noch einen Stockpile machen. Stockpile. Normal gerne. So. Okay, Holz haben wir genug. Wie sieht es mit dem Stein? Stein 68, 30, ja, das müsste noch knapp gehen. Ja, gut. Und Kerzen haben wir anfangs 33. Ja, super. 42. 45. In der Zwischenzeit. Wie sieht es denn da aus? Wir brauchen 12 Steine. Und 30. Und da 34, das sind 64. Das heißt, die könnten wir eigentlich auch noch schnell dazwischen quetschen. Zuerst mal das da. Das bringt nämlich relativ viel Essen ein. Das ist ja der Sammler. Müssen sich halt auch ein bisschen verwurzeln und Beere ernähren. Wir haben keine andere Wahl. Wir müssen das so machen jetzt. Da warten wir noch auf Kerzen, wo ziemlich sicher ein Zeitchen wird dauern. Ja. Aber halb so wild. Hauptsache, wir haben genug zu essen. Da. Ja. Das dauert, das dauert, das dauert. Ja, ich weiß, es ist alles low. Wo ist jetzt der Stein gebraucht worden? Oh fuck. Für den Weg. Wir haben doch nicht genug Stein für den Weg. Scheiße. Ich habe mal wieder nicht überlegt. Nicht so schlimm, ist mir von mir ja gewohnt. Bitte den Stein so schnell wie möglich dort abbauen, dankeschön. Nein, da nehme ich jetzt nicht mehr aus der Mine raus. Aber die könnte man jetzt mal da wieder wegnehmen. Zack. Da haben wir immerhin wieder 10, die da können den Stein abbauen können. 7 haben wir schon immerhin wieder. 11. Das heisst, das funktioniert. 5 von 12 und 0 von 12. Gut, das heisst, da noch 7 Steine und dann können wir da anfangen bauen. Das ist ja auch nicht ganz schlecht. 9 haben wir. Dann machen wir mal da. Und jetzt einfach nicht am Weg weiterbauen. Bitte da hinkommen, bitte da hinkommen. Und da dran weiterbauen. Bitte, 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 bitte. 7 Steine noch. Komm schon. Hopp. Los. Nein, natürlich, sie bauen zuerst den Weg. Ist schon klar gewesen. Oder? Wieso kommt da niemand? Mal, da kommt jetzt jemand, da kommt jemand, da kommt jemand. Bam, 11 von 12. Gut, noch einer. Ja, das müsste jetzt funktionieren. Gut, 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 gut. Okay. Noch einer. Noch einer. Jetzt. Nein, doch, komm. Nicht einer da, sondern einer da, bitte schön. Ach, komm schon. Hey, ist das so schwer? Was läuft mit diesen Leuten, hey? Ich gehe über. Würdet ihr bitte da dran weitermachen? Wieso geht das nicht? Wieso sind ihr dumm oder was? Ah ja, sind's. Sie haben keine Schule. Arme Siechen. Mein Volk ist zu dumm. Nein. Komm schon, ein Stein. Ist jetzt das so schwer, den verdammten einen Stein hier hinzubringen? Jetzt machen wir mal. Ach herrje, ey. Ja, ist mir doch scheißegal, ob da irgendetwas fehlt. Da, ein Stein. Was ist mit denen los? Ey? Jetzt schießt es mir gerade an. Was machen die die ganze Zeit da? 54. Immerhin. Jetzt sind sie dann auch am Weiterbau. Gut. Da fehlt immer noch der eine Stein. Da kommt jemand, da kommt jemand, da kommt jemand, da kommt jemand. Jawohl! Bam! 3 Personen, bitte da hin. So. Ah, ei, ei, ei. Ja, wir haben wieder ein paar Leute verloren. Das tut mir auch sehr leid. Nein. Also ja, mal, aber so essenstechnisch gesehen, nein. Tut es mir überhaupt nicht leid. Logs haben wir natürlich wieder genug. Wie sieht es da unten aus eigentlich? 29 von 30. Oh. Und ich sehe schon, es ist schon geschlachtet worden. Und das hat jetzt auch gerade etwas ausgemacht, dunkt es mir. Den Leuten geht es schlecht, ist klar, sie haben kalt, weil wir haben ja bei die Woodcutters abgezogen. Ich bin jetzt mal wieder so und sage, okay, ihr bekommt euren Woodcutter zurück über da, zack, zack. Haben ein bisschen weniger kalt. Wie sieht es da aus? Es funktioniert langsam und wir haben es. Also 1, 2, 3, 4. Bam. Müsste jetzt da auch wieder ein bisschen mehr zu essen reinkommen, das freut mich. Und jetzt wird natürlich auch da weitergebaut. Sie sind so kulant und machen da noch weiter. Und da könnte man eigentlich da noch schöne Siedlungen machen. I have a dream. Wie der Traum aussieht, das sehen wir beim nächsten Mal. Ich hoffe, ich kann ihn wirklich so realisieren, wie ich das vorhabe, wie ich mir das wünsche. Naja, wir werden jetzt sehen, ob es so wird rauskommen. Ich weiß es noch nicht. Ich hoffe, es wird funktionieren. Wir werden es sehen, wir werden es sehen. Okay. Ich wünsche euch eine wunderschöne Zeit. Wir sehen uns, oder es wäre schön, euch beim nächsten Video auch wieder können zu begrüßen. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit und ciao zusammen.